Salut zusammen. Ich werde wieder mal Tai Chi Input geben. Und zwar geht es mir einfach um den Fluss von der Bewegung. Es geht nicht mal um zu langsam, es geht nicht um wie technisch schön das macht, sondern dass ich einen angenehmen, harmonischen Fluss herbekomme. Und zwar ist es mit folgender Bewegung aus dem 24. Wo wir eigentlich da beim zweiten Mal Tigerkopf halten sind, nachdem wir den Rückwärtsschritt haben gemacht, wo wir vorgehen. Jetzt von hier aus, wo wir gehen eigentlich holen, oder? Wir gehen eigentlich weit runter, kommen rauf, vorne, Schere, zurück, runter und stoßen. Und dann würden wir kehren. Oder? Der Teil. Jetzt geht es mir, man macht es auf beide Seiten. Aber jetzt machen wir es einfach auf die eine Seite. Und zwar, wir stehen gemütlich her, einfach vom Holen her. Holen, kehren, öffnen, zurück, führen. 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 Der Weg. Natürlich dann auch der andere Weg, dass wir so hier machen. Da, holen, kehren, öffnen, zurück und führen. Holen, kehren, öffnen, zurück und führen. Holen, kehren, öffnen, zurück und führen. Es geht wirklich nur um einen Fluss, also dass wir locker sind, dass wir uns gemütlich spüren, von den Beinen her in den Körper rauf in die Arme, dass keine Verkrampfungen vorhanden sind. Probiert es aus. Bis zum nächsten Mal.